Die Liste an Aufgaben war so groß und unendlich, dass sie der Kopf nicht fassen konnte. Seien wir mal ehrlich, also einen Tag für einen gewissen Zeitraum kann man wirklich freiräumen und da ein Projekt stemmen, wo man halt kein Geld bekommt. Es gibt ja schon ein Zahnarztmobil Nummer 1, sage ich mal, was vor 3 Jahren, glaube ich, gebaut wurde, sehr erfolgreich ist. Und dann kam eben in diesem Team-Meeting auf das Thema, okay, wir könnten noch ein zweites bauen, gibt es da die Kapazitäten, die Möglichkeiten? Und da habe ich eigentlich ziemlich schnell gedacht, okay, nee, es passt ja eigentlich wie geölt hier in die Niederfreiheit rein. Wir haben Platz, Kompetenzen und Raum und lass das mal gemeinsam sozusagen als Kooperationsprojekt machen. Ich bin da eher Fan davon, den Leuten eben die Tools bzw. die Geräte zu geben, sich selber zu helfen. Als der Milan dann auf einmal mit einem LKW vor der Tür stand, war klar, okay, das dauert länger. Als das Auto hier reingefahren ist, in diese kleine Straße vorne, das war überwältigend, weil das so riesig war. Es hat gerade so in die Halle gepasst, die wir davor dafür gebaut haben. Milan war total außer sich, also so total happy, weil er war, glaube ich, gerade auf der Sea-Watch davor. Milan hat das dann bei der Freiheit als Projekt vorgestellt, wollen wir das machen? Es stand eigentlich nie zur Debatte, ob wir es machen. Es war direkt eigentlich nur so klar, ja, die Frage war einfach nur, wer ist dabei? Weil das ja auch für uns, sage ich mal, Vorteile hat und an sich einfach ein sehr schönes, tolles Projekt ist, was unterstützenswert ist. Und dann ging das eigentlich ziemlich schnell von der Idee zur, dann sage ich mal, Auftragslage, wo man gesagt hat, okay, jetzt ab diesem Zeitpunkt fangen wir an. Als wir uns dann an den Ausbau von dem Wagen gemacht haben, haben wir halt schnell bemerkt, dass es schon eine ganz schöne Komplexität ist, in so ein Auto und eine Zahnarztpraxis einzubauen. Kann man den Zahnarztstuhl gerade mal ausklappen? So. Das sieht jetzt schon sehr eng aus. So, meistens liegt der Patient also fast komplett, oder? Ja. Dass man da ganz schön viel bedenken muss und dass wir da erstmal noch Gespräche mit Experten führen mussten, um herauszufinden, wie man das überhaupt macht. Die erste Frage wäre ja, brauchen wir das überhaupt oder nicht? Und wenn man das nicht braucht, baut man dann einen einfachen Lüfter rein. Also wir sind alle miteinander befreundet, aber dennoch braucht es für so ein Projekt eine ordentliche Fachkenntnis. Nicht zu wenig, weil ein solches Fahrzeug hat viele Teile, ist sehr schwierig zu warten. Man muss sich ja in die komplette Materie reinfuchsen. Man ist ja kein Zahnarzt. Auch eine unserer Kompetenzen, um das kurz einzuwerfen, wir hatten auch eine Zahnärztin hier, welche uns sehr geholfen hat bei der Planung und der Planung der Möbel und der Konzeptionierung. In diesem Mobil ist eben nur ein Raum für verschiedene Tätigkeiten. Daher mussten wir gucken, wie wir das Ganze komprimieren. Und das am besten auf den Arbeitsablauf der dortigen Ärzte anpassen. Natürlich hat man mit der Materie, mit Materiebau, mit verschiedenen Werkstoffen schon zu tun gehabt. 70 Quadrat Batteriekabel. Geil! Ja, Mann! Aber jetzt nicht im klinischen Aspekt zum Beispiel, sprich man muss sich informieren, was verwendet man. Und es war sehr zäh und mürbe. Und das war, glaube ich, auch so der schwerste Punkt. Im Endeffekt lief es dann dabei hinaus, dass wir alles ausreißen mussten und alles komplett neu gemacht haben. Zum Beispiel für den Innenausbau musste erst ein neuer Boden gelegt werden und auch die Wände aufgebaut werden, bevor wir überhaupt den Innenausbau dort reinsetzen konnten. Wir arbeiten alle frei mit dem, was wir können daran. Die Leute kommen selbstständig auf das Gelände und gehen an ihre Arbeit. Sie fragen davor einfach den Milan, was gibt's zu tun, rufen den an. Nee, ich weiß nicht, ich mag den Begriff Projektleiter nicht, weil ich im Endeffekt genauso viel tue wie alle anderen auch. Ja, Milan hat natürlich die ganze Organisation gemacht, alles geregelt, die Leute zusammengehalten, was, glaube ich, der härteste Teil ist bei der ganzen Aufgabe. Ey, Peter, du bist da, wie fühlt sich das an? Weil ja, keine kleinen Kinder und Lehrer sein. So richtig scheiße dreckig sein. Was soll die Scheiße? Boah, geil. Ich bin stolz auf dich. Den Nila Freiheit haben wir vor 4 Jahren gegründet. Ja, eigentlich war es eher so eine Werkstattgemeinschaft.
Am Anfang waren wir 4 Leute. Und aus den 4 Personen sind 40 geworden. Also es ist deutlich mehr Leute hier. Wir haben eben diesen riesigen Freiraum, wo man alles Mögliche machen kann. Und ja, jeder lebt sich so auf seine Art und Weise aus. Und es ist natürlich so eine super Plattform für einen Austausch von Skills und Talenten halt eben auch. Weil wir ein relativ großer Pool an Menschen sind, haben wir einerseits einfach Helfer, die einfach anpacken können für kleinere Arbeiten, aber auch viel verschiedene Kompetenzen, sei es jetzt Schreiner, Metallarbeiter, Schweißer oder ja, eigentlich alles irgendwie vertreten, was wir hier gebraucht hatten. Also wir mussten nie wirklich aus extern uns Hilfe holen oder jemanden dranholen, der uns hier bei der Sache hilft. Also nachdem dann so ein bisschen der Plan kam, eben auch durch Hilfe von einem guten Freund, der sich mit Projekten im Fahrzeugausbau schon ein bisschen auskennt und da einfach ein bisschen unterstützt hat, vorangetrieben und der Plan da stand, dann waren die Schritte auch so nach und nach abzuarbeiten und dann ging das auch voran. Und dann ging es halt an den Einbau. Da fing es dann an mit, was für Plattenmaterial verwenden wir für die Wände, damit die klinisch rein sind. Was ist das? Was ist das? Das ist eine Schutzschicht, eine abwischbare, eine klinische Schicht für das Zahnarztmobil, die wir jetzt hier aufbringen mit einem Kleber, der schnell aushält in 8 Minuten, deswegen müssen wir ein bisschen schneller arbeiten. Hier ist Milan. Du darfst aber erst trinken, wenn er zu Ende gerollt hat. Klar, ich warte. Ich bin ein guter Kollege. Gut. Gerade auf dem engen Raum musste man halt wirklich relativ stark auf Laufwege achten und dass halt wirklich alles optimal genutzt ist. Man darf keinen Platz verschenken. Vielleicht hier oben noch irgendwie sowas, so einen Oberschrank haben, wo man dann, keine Ahnung, auch noch so, weiß ich, auch irgendwas reinlagern kann. Ich weiß nicht, was die Ärzte so haben. Das haben wir alles durchgespielt. Da saß dann jemand irgendwie auf dem Stuhl und wir haben so Zahnarzt, so Doktorspielchen gemacht. Nimm dann mal das Brecheisen, mach mal den Mund auf. Ich bin deine Mama, ich sitze hier. Und ist es weit genug? Es ist auch noch ein bisschen weiter weg eigentlich, aber es ist eigentlich auch cool, weil du bist nah, du könntest mich berühren, falls Könntest ich sagen, ja, alles gut und ich Und es könnte dann hier sein und dann könnte hier daneben auch direkt ein kleiner so ein Schreibtischbereich sein für den Zahnarzt. Wo halt dann so, kann halt der Zahnarzt hier quasi sitzen, wo ich jetzt sitze, und sich mit dem Patienten unterhalten, so wo hackt's denn irgendwie. Jedes Möbel hat seine ganz bestimmte Funktion. Also alles muss halt wirklich genau reinpassen und hat halt irgendwelche Geräte, die genau eingebaut werden müssen, die wir aber teilweise noch nicht kannten, als ich die Möbel geplant habe. Ganz hinten drin haben wir diesen großen Schrank gebaut mit den ganzen Schubkästen. Und den habe ich als ein Ding gebaut, so dass er genau reinpasst mit irgendwie 2 cm Spiel oder 1 cm auf jeder Seite, was eigentlich gar kein Problem wäre. Aber hatte eine ganz kleine Kante an der Tür übersehen,
was halt dazu geführt hat, dass wir das Ding komplett in der Mitte auseinandersägen mussten, bevor wir es montieren konnten. Dann ja, reinschieben, alles wieder zusammenleimen. Jetzt sieht man gar nichts mehr, aber es war auf jeden Fall so ein ziemlicher Horrormoment. Also wir mussten es dann oft so ungefähr, ja, hier muss ein Generator rein und das mussten wir dann ungefähr passend bauen. Aber am Ende haben wir dann halt einfach den passenden Generator zu dem Möbelstück gekauft und solche Sachen. Boah, ist der riesig, Alter. Oder wie wird's der riesig? Der wiegt ja auch nur 100 Kilo. Nein, das ist nicht so schlimm. Aber boah, ist ein ganz schöner Rocky. Also im Endeffekt ist das ein autarkes System, was aber auch die Möglichkeit hat, an Land angeschlossen zu werden. Also so ein, sagen wir mal, Hybridsystem. Um das mal kurz runterzubrechen, es sind 4 Batterien an Bord, die mit dem dazugeschalteten Wechselrichter oder Batterieladegerät die Möglichkeit haben, die ganze Praxis bis 3 Stunden zu versorgen, ohne externe Stromquelle. Dann gibt es aber auch noch einen Generator an Bord, der dann zusätzlich angeschlossen werden kann, wodurch dann eben den ganzen Tag über ein Reinigungsgerät, der Kompressor sowie der Zahnarztstuhl und alles, was nötig ist, um zu behandeln, betrieben werden kann. Man weiß ja nicht, wie die Gegebenheiten genau sind. Die Möglichkeit besteht, kann man sich nochmal an Landstrom anstecken und dadurch dann auch eine Klimaanlage bzw. Heizung bzw. das zweite Reinigungsgerät und beide Reinigungsgeräte parallel nutzen. Das Fahrzeug an sich verfügt jetzt über einen Zahnarztstuhl, über einen Sterilisationsapparat, über verschiedene Lagerflächen, ein Waschbecken und auch ein Schreibtisch für den Arzt. Also es ist für alles gesorgt. Man kann das Fahrzeug sogar autark betreiben, also es hat auch so Solarenergie. Also irgendwie muss die Karre halt nach Syrien kommen. So, und da hatten wir irgendwann überlegt, ob wir nicht irgendwie direkt runterfahren können. Also es wäre auch ein schöner Gedanke, einfach selber zu fahren und den Leuten, die den Wagen dann am Ende benutzen werden, den Wagen auch in die Hände zu geben. So. Aber das ging aufgrund bestimmter Bestimmungen halt einfach nicht. Unter anderem TÜV. Und am Ende lief es aber wirklich darauf hinaus, dass wir nach Hamburg fahren müssen so, und die Karre aufs Schiff kommt und über die Türkei halt nach Syrien kommt. Man weiß, dass das Auto jetzt einen Monat lang auf dem Schiff verweilen wird. Danach haben wir eigentlich keine Informationen über den Ablauf, wie von Schiff das Auto dann in Syrien ankommt und also auch nicht über die Dauer. Und da war es halt einfach ein seltsames Gefühl, Schlüssel stecken zu lassen mit den Papieren im Wagen. Das gepaart auch noch mit dem Gefühl, so die Tür jetzt zuzumachen und einfach wegzugehen. So, ja. Ich wusste auch nicht so richtig, wie ich mich verhalten soll. Ich habe einen kleinen Streichler auf der Motorhaube zurückgelassen. Ja, ich hoffe, dass damit dann gut gearbeitet werden kann. Es wäre natürlich schön, das auch noch mal zu sehen, wie die Leute dann darin arbeiten. Ja,
of you. I know that your mama said, I'm gonna make you cry all night. I'll cry a river of tears that flows to the sea. Baby, if you run away, baby, if you leave. An sich ist es ein großer LKW mit einer Zahnarztpraxis drin.